Nichts macht dem Konservativen oder dem Bürgerlichen mehr Angst als die drohende Ökodiktatur. Pick up your trash! I want to know whose cup this is! Und natürlich, wenn das konservative Spektrum links hört, dann ist die Reaktion entweder oder man stellt sich im Idealfall es so vor, und zwar im Endeffekt sehen sich da beide Seiten gut repräsentiert, nur die eine Seite ist der Meinung, das was da passiert ist ganz in Ordnung, und die andere Seite ist der Meinung, nein, das absolut nicht, denn der König hat das alles verdient und deswegen gehört es auch ihm. Aber was ist eigentlich links? Eckart, die Russen sind da. Das müssen wir erstmal klären, und wir müssen dann auch noch klären, wie wird man eigentlich links oder kommt man so auf die Welt? Politik läuft ja meistens darauf hinaus, dass Ungleichheiten ausgeglichen werden oder eben nicht. Konservative, Bürgerliche gehen dabei meistens davon aus, dass Ungleichheiten oft selbstverschuldet sind und dass sich die meisten Leute durch eigenen Antrieb aus einer negativen wirtschaftlichen Situation oder aus einer sozialen Situation, die ihnen nicht passt, selber herausarbeiten können, während Linke oft davon ausgehen, dass viele von diesen Situationen auch unverschuldet sind und der Staat eingreifen muss, um diese Ungleichheiten auszugleichen. Dabei kann natürlich auch ein Politiker oder eine Partei, die sonst eher nicht links ist, linke Dinge tun und eine linke Partei durchaus auch mal nicht linke Dinge tun. Ja? Eins meiner Lieblingsbeispiele für jemanden, der links überhaupt nicht verstanden hat, war ein Artikel aus der Berliner Zeitung im Juni, in dem ein junger Herr, der immer dachte, er wäre links, unter anderem sagt, dass es ja auch gar nicht mehr so klar ist, dass es eigentlich links und rechts ist, denn wenn man nach Polen schaut, sieht man ja, dass die PiS-Partei heterosexuelle Familien unterstützt und das wäre ja typisch links, was es absolut nicht ist, und der Typ zeigt halt, er hat links überhaupt nicht verstanden. Ein gutes Beispiel auf eine gewisse Art und Weise, was linke Politik ist, nicht von einem Linken, ist, als Bismarck die Sozialgesetzgebung diverser Art eingeführt hat, um der zunehmenden Unterstützung für linke Politik damals im Deutschen Reich halt entgegenzuwirken. Und hier wird es dann auch schon ein bisschen kompliziert, denn wenn wir uns zum Beispiel die FDP angucken, die FDP möchte natürlich theoretisch laut Wahlprogramm mehr Rechte für Transmenschen, mehr Rechte für Schwule und Lesben und überhaupt generell LGBTQ-People, und auch wenn sie das nicht immer so massiv durchsetzen mit Nachdruck, wie man sich das wünschen würde, wollen sie das theoretisch wirklich, und viele linke Parteien oder halbwegs linke Parteien wie die Grünen wollen natürlich ganz ähnliche Dinge, und die CDU will es nicht unbedingt und die AfD will vor allem auch sogar dagegen arbeiten. Ja? Trotzdem würden wir wahrscheinlich nicht sagen, dass die FDP eine linksliberale Partei ist, auch wenn sie solche Sachen gemeinsam hat mit typisch linken Parteien. Im Kern kann man aber festhalten, linke Politik möchte Ungleichheiten in der Gesellschaft ausgleichen, seien sie sozialer Natur und oder seien sie wirtschaftlicher Natur. Was ich euch erspare, sind lauter linke Subkulturen, die es natürlich auch gibt, genau wie bei den Rechten. Bei den Linken sind das so Sachen wie, was ist der Unterschied zwischen einem Kommunist und einem Tanky? So I am Confucian. Nein, wir konzentrieren uns hier nur darauf, was ist klassische linke Politik im Kern und eben auch gleich, wie kommt man dahin? Politische Meinungsbildung findet ja in etwa so statt, dass ich entweder meistens durch Zuhause auf einer Seite schon bin oder eben zu einer anderen Seite rüberwandere. Ja, ich weiß, ich habe auf einmal wieder was an. Magie! Und in meinem Fall, muss man sagen, war das ein Wandern von einem eher konservativen Elternhaus zu einer eher linken politischen Meinung über viele, viele, viele Jahre. Und wie findet das jetzt statt? Erstmal muss dazu ja die Bereitschaft da sein, die bereits gefundene politische Meinung, die man hat, in dem Fall eine durchaus, muss man sagen, bei fast jedem von zu Hause durchaus anerzogene Meinung, revidieren zu wollen oder bereit zu sein, sie zu revidieren oder sie zumindest zu hinterfragen. Das kann man ja aus zwei Gründen machen. Entweder, weil man sich davon überzeugen will, dass das, was man als Meinung hat, die richtige ist für einen, oder weil man eben überlegt, ob man woanders hin möchte. Ja, aus welchem Grund auch immer. Irgendjemand hat einem ein tolles Argument gebracht und so weiter und so fort. Was für Gründe sind das nun? Und ich glaube, der Grund meistens, warum jemand links wird oder warum jemand vielleicht auch nach Überprüfung feststellt, dass die ihm
anerzogene politische linke Position, die er hat, er gerne beibehalten möchte, ist das ist im Englischen kommende berühmte Check Your Privilege. Go out there and check someone's privilege. I'm sorry, I don't know what that is. Was heißt Check Your Privilege? Check Your Privilege heißt erkennen, dass man entweder Vorteile im Leben hat, und zwar eben Privilegien, also Sachen, die man nicht zwangsläufig erworben hat, sondern die einfach so sind, durch gewisse gesellschaftliche Umstände in der Regel. Oder kann natürlich theoretisch auch Check Your Privilege heißen, dass man feststellt, man hat selber nicht wirklich Privilegien oder nicht so viele wie andere Leute. Ja? Was sind Beispiele für solche Dinge? Beispiele für Privilegien sind, in einem Land, wo die Mehrheit weiß ist, weiß zu sein. Ja? Man hat es einfacher, eine Bewerbung durchzubekommen und zu einem Interview eingeladen zu werden für einen Job, wenn man keinen ausländisch klingenden Namen hat. Da gibt es Studien, die das bestätigen. Genauso ist es auch so, dass man weniger wahrscheinlich von der Polizei gefilzt wird oder auf der Straße blöd angemacht wird, wenn man die Hautfarbe hat, die in dem Land, wo man wohnt, dominant ist. Und das ist jetzt natürlich für Deutschland weiß. Auch Privilegien sind natürlich Eltern mit Geld haben. Dabei spielt erstmal keine Rolle, ob die Eltern das Geld geerbt haben oder ob sie es erarbeitet haben oder beides. Ja? Es hilft einem einfach sehr, in den meisten Ländern auf der Welt, wenn deine Eltern Geld haben. Ja? Und wenn sie eben wenig Geld haben oder keins, wie auch immer, sie haben nicht geerbt, sie haben keine so toll bezahlten Jobs und so weiter, ist das ein Nachteil für dich in deinem Heranwachsen, weil deine Möglichkeiten in vielen Bereichen einfach eingeschränkt sind. Unacceptable condition! Unacceptable! Ob aber dieser Vorgang des Check Your Privileges sozusagen, ob dieser Vorgang etwas bei dir verändert, ob er sich entweder dort, wo du bist, wenn du schon links bist, bleiben lässt oder dort weggehen lässt, wenn du eher konservativ-bürgerlich bist, das hängt sehr stark davon ab, ob man eben, wie ich eingangs schon erwähnt habe, überhaupt glaubt, dass man seine eigene Position in der Gesellschaft, sozial, ökonomisch und so weiter stark beeinflussen kann oder nicht. Beziehungsweise wie weit eben dieser Einfluss geht, den man selber auf seinen sozioökonomischen Status und so weiter eben. Und da gehen natürlich die, sage ich mal, Glaubensrichtungen bei bürgerlichen, konservativen und linken Menschen sehr stark auseinander. Inwieweit eben Eigenverantwortung eine Rolle spielen muss oder soll und inwieweit eben der Staat eingreifen muss, um gewisse unfaire Ungleichheiten auszugleichen. Nun ist es schwer festzustellen, ob jemand wirklich bereit ist, sich zu ändern, seine Meinungen zu ändern, egal in welche Richtung das erstmal stattfinden soll oder wird. Ich kann nur für mich subjektiv sagen, offensichtlich hatte ich die Bereitschaft, irgendwann meine Meinung zu ändern, denn ich habe sie halt in vielen Punkten einfach geändert. Und ich denke, das ist auch ein ganz guter Test für einen selber, wenn man mal so ein bisschen überlegt, was habe ich früher geglaubt, was glaube ich jetzt. Gibt es eigentlich viele Dinge, die mir einfallen, wo ich meine Meinung deutlich oder zumindest signifikant geändert habe. Und für mich ist es zumindest politisch sehr wahr. Was auch dazu beigetragen hat, ist, dass ich, als ich ein Kind war, oder dass meine Familie, als ich ein Kind war, von München nach Magdeburg gezogen ist. Und während ich vorher um mich herum größtenteils andere Kinder hatte, wo es zu Hause finanziell sehr stabil oder sehr gut aussah, war das dann durchaus ein bisschen anders in Magdeburg generell. An der Schule, wo ich war das auch nochmal ein bisschen anders. Das war schon eine sehr privilegierte Schule auch. Aber ich habe, je älter ich wurde, immer mehr Leute kennengelernt, die arbeitslos waren. Damals war Sachsen-Anhalt die rote Laterne Deutschlands, was Arbeitslosigkeit anging. Das heißt, faktisch jeder 5. Erwachsene war damals arbeitslos. Und so habe ich natürlich auch eine Menge Arbeitslose kennengelernt. Das war in München, muss man tatsächlich sagen, statistisch damals nicht so leicht, selbst wenn ich weiter in München aufgewachsen wäre. Und das hat natürlich meine Perspektive, wie gut es mir geht und wie gut es anderen Leuten geht und was das für Gründe haben kann, geändert, beziehungsweise hat es mich zum Nachdenken gebracht. Für mich super nervig und super anstrengend ist, dass man auf der einen Seite den Eindruck hat, dass Linke immer so dargestellt werden. Help me, I'm poor. No. Und man selber natürlich alles, was man an Geld und so weiter hat, faktisch. I'm quite certain I learned it. Und das ist halt, weiß ich nicht, nur die halbe Wahrheit oder nicht mal das. Also ich meine, es ist ganz offensichtlich, dass es Leute gibt, die haben nicht geerbt und haben einfach viel gearbeitet und natürlich haben die irgendwie ihr Geld verdient
erstmal, ja, und dass die Leute jetzt nicht so wahnsinnig geil darauf sind, das jetzt komplett umzuverteilen zu, frag mich was, 80% oder was weiß ich auch immer, ist nachvollziehbar, aber irgendwie Linken grundsätzlich zu unterstellen, was ich sehr oft erlebe, immer wieder, so, ja, es ist ja leicht, andere Leute Geld auszugeben. Manche von denen, so wie ich, möchten auch ihr eigenes Geld ausgeben. Also, wenn ich wüsste, dass ich mehr Steuern zahlen muss und das geht dann direkt in einen höheren Hartz-IV-Satz und einen höheren Mindestlohn, in a way, dann wäre ich damit ziemlich d'accord. Ich habe nur keinen Bock, dass mir die Steuern erhöht werden, damit, keine Ahnung, irgendwie eine längere Autobahn gebaut wird. Das macht Spaß. Ich geb Gas. Oder Andi Scheuers Mautprojekt weitergeführt wird oder irgend so ein anderer Scheiß. Es kann ja sein, dass es in der ganzen Welt keinen Funken Determinismus gibt, Gene spielen überhaupt keine Rolle und jeder ist tatsächlich zu 100% und mehr seines Glückes Schmied, ja? Kann aber auch sein, dass es nicht so ist. Je nachdem, wie es im Endeffekt ist, haben Linke da mehr Recht als konservativ-liberal-bürgerliche, wenn es darum geht, wie Geld verteilt ist, sage ich jetzt mal ganz grob. Es gibt aber noch ein paar andere Themen, ja, und die möchte ich gerne aufzählen, wo mich linke Politik vollkommen überzeugt und nicht linke Politik kein Stück. Das erste ist, es gibt genau 2 Möglichkeiten, wie man gegen die Legalisierung von Gras sein kann. Man kann total gegen Rauschzustände sein, glauben, dass Rauschzustände mehr Schaden hervorrufen als Positives hervorrufen und deswegen ist man natürlich gegen Gras und auch gegen Alkohol. Ja, aber diese Position findet man aus irgendeinem Grund ganz selten, obwohl wissenschaftlich vollkommen einwandfrei erwiesen ist, dass Gras viel weniger gefährlich ist und als Alkohol und jeder von uns sieht das eigentlich auch im Alltag. Ich meine, die Menge an Unfällen, Totschläge und frag mich was alles durch Alkohol schon verursacht wurde und ohne Alkohol nicht passiert wäre und schon 3-mal nicht unter Graseinfluss, ist signifikant bis zum geht nicht mehr, ja, und deswegen ist jemand, der halt gegen Graslegalisierung ist, aber gleichzeitig Alkohol ziemlich dufte findet, ein Dödel, ja. But all you need is a bag of weed to really get a kick. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A bag of weed, oh, everything is better with a bag of weed. Das nächste Ding ist die Homo-Ehe oder Heiraten allgemein. Anstelle, dass sich Konservative vor allem freuen würden, wenn Schwule und Lesben genauso langweilige Beziehungen führen wollen wie sie, ja, und ihnen einfach die Gelegenheit geben, auch in das enge Korsett der heteronormativen Ehe sich zwängen zu lassen, freiwillig of all things, wehrt man sich dagegen oder hat sich gewehrt und es haben ja natürlich auch genug CDUler für die Ehe für alle gestimmt, aber natürlich beileibe nicht alle, ja, und was mich daran so stört, ist eigentlich zweierlei. Ist einmal, dass niemandem was genommen wird. Bei dieser Graslegalisierungsgeschichte kann man immer argumentieren, was hat das für Folgen für die Gesellschaft, genau wie Alkohol und so weiter und so fort. Aber bei der Homo-Ehe ist es eben so, dass ja nur jemandem was gegeben wird. Und es gibt so viele Leute, die das so dermaßen frustriert, dass irgendjemand das Gleiche darf wie sie, ja. If gays get married, the institution of marriage will be destroyed. Societies will crumble. Rivers will run with blood. Nazis will once again ride on dinosaurs. Und da tut es mir echt leid, da habe ich, ja, irgendwann mal mit 14 habe ich noch so Sprüche gebracht wie, ich wähle die CDU, weil mir der wirtschaftliche Zustand des Landes wichtiger ist als die Homo-Ehe. Also ich habe sozusagen die CDU gewählt, obwohl sie gegen die Homo-Ehe war und ich fand das damals schon scheiße. Und inzwischen sage ich halt, sorry, ich ertrage das einfach nicht mehr, wenn eine Partei wie die CDU sich da zu großen Teilen gegen wehrt oder jemand wie die FDP bei jeder Gelegenheit dagegen stimmt und bei der relevanten Abstimmung dann nicht im Bundestag sitzt. Man ist wirklich davon überzeugt, dass Sky Daddy genauso ein intoleranter Spaten ist wie man selber. God will make you pay. Smite them! Ich meine, Merkel hat im Interview mal gesagt, man müsse ihr ihren Glauben lassen, dass sie eben glaubt, die Ehe wäre für Mann und Frau und den Glauben lasse ich ihr gerne. Nur ich glaube, dass Sky Daddy das anders sieht und Liebe generell gut findet und deswegen lasst uns heiraten. Ich weiß, ihr lasst uns inzwischen auch heiraten, aber ihr hättet uns schon viel eher heiraten lassen sollen.
Und dazu kommen noch so Dinge wie das Ehegattensplitting. Manche sagen jetzt sicher, seid ihr glücklich, jetzt habt ihr auch die Ehe und das Ehegattensplitting. Nein, ich bin nicht glücklich, verdammt. Ich will, dass das Ehegattensplitting an die Erziehung von Kindern gebunden ist. Und zwar unabhängig davon, ob jemand alleinerziehend Kinder großzieht oder in einer Ehe Kinder großzieht und egal aus welchen Leuten diese verdammte Ehe besteht. Ja, aber zu sagen, ja, wenn die heiraten, dann kriegen die halt Steuererleichterungen. Warum, in Gottes Willen? Damit wird nur gefördert, dass Leute heiraten, weil Leute wollen, dass eben wieder ihr heteronormatives Korsett auf möglichst viele Leute ausgeweitet wird und dazu hat man ein geiles Incentive und das ist Geld. Angry doesn't begin to cover it! Ich hoffe, ich konnte ein bisschen zeigen, warum manche Leute links sind oder eben nicht mehr konservativ, wie in meinem Beispiel. Linke Politik oder Politik allgemein ist natürlich noch ein bisschen mehr als Ungleichheiten ausgleichen, aber ich hoffe, dass ich so ein paar Kernthemen anhand von meinem Weg aufzeigen konnte. Es gibt politische Themen wie zum Beispiel ökologische Nachhaltigkeit oder auch LGBTQ-Themen, die nicht standardmäßig links sind. Die LSU hat vor einer halben Ewigkeit auch immer gerne Werbung gemacht mit linke Politik ist keine schwule Politik. Das Drama ist einfach nur, ist sie? Muss sie nicht sein, aber ist sie. Wenn wir zumindest in Deutschland schauen, wer LGBTQ-freundliche Politik macht, ist es bei der FDP auf dem Papier, passiert aber faktisch dann doch irgendwie nicht. Und alle, die sich sonst darum kümmern, sind halt die Grünen, die Linken, ja, und die SPD. Aber eben nicht die CDU und von der AfD müssen wir gar nicht anfangen, diesen Menschenhassern. Das ist auch so, also das ist schade. Und noch eine Sache, die mir einfällt, ist, man kriegt oft zu hören, ich auch ab und an, ja, du lebst ja in einer Bubble und nur deswegen denkst du links. Stop! No more bubbles. Ja, aber ich habe halt auch ein paar Mal CDU und FDP gewählt. Und ich habe auch lange nicht in Berlin gewohnt, ich habe auch lange in kleineren Städten gewohnt, ich habe auch 13 Jahre auf dem Dorf gewohnt faktisch. Und weiß, wie das ist, wenn kein Zug und kein Bus mehr fährt zu einer bestimmten Zeit. Ich weiß auch, wie es ist, wenn man sich überlegen muss, ob man ins Kino geht, als ich Praktika gemacht habe, direkt nach dem Abitur und deswegen angefangen habe, bei Edeka Getränke zu stapeln. Also ich bin definitiv privilegiert aufgewachsen, aber ich habe schon getan, was irgendwie möglich war, um meine Privilegien zu checken und halt herauszufinden und mich da weiterzubilden, wie geht's anderen Leuten und dass nicht immer alles Friede, Feuer, Eierkuchen ist und dass der Staat halt auch ein bisschen verantwortlich dafür ist, dass es für mehr Leute Friede, Feuer, Eierkuchen ist, als wenn man einfach alles laufen lässt. Ein paar Einflüsse, YouTube-Einflüsse von mir wollte ich noch nennen, wo ich auch zeigen kann, dass es eben Leute gibt, die durchaus unterschiedliche Meinungen haben, also in dem Fall unterschiedliche linke Meinungen haben und mit denen man doch irgendwie zusammenkommt. Das sind zum Beispiel Beispiele wie Thoughtslime und Curio. Thoughtslime nennt sich Anarchist, Curio nennt sich Kommunist, also beides linke Richtungen, mit denen ich eigentlich nicht so viel gemein habe, aber denen ich doch sehr gerne zuhöre bei dem, was sie so machen, kann ich nur empfehlen. Leute, die mir politisch ein bisschen näher sind, weil ich eben doch nicht so ein Linksextremer bin, wie manche Leute denken, sind Leute wie ContraPoints oder auch der T1J, die eher auf so einer sozialdemokratischen, sozialliberalen Welle surfen, würde ich behaupten. Ja. Ich verlinke die Kanäle unten, lohnt sich auf jeden Fall da mal reinzuschauen. Und ansonsten hoffe ich, hattet ihr viel Spaß mit dem Video. Tschüss.